mach's dir gemütlich. Richt's dir schön ein, soweit es geht. Schmück dein Leben aus. Genieß die Sonne. Verlass dich fallen. Erkenn dich selbst oder lass es bleiben. Genieße. Entspann dich. Denn du bist das, was ist, das, was hier ist. Und das hier, das ist kein Ort, nee. Das hier ist das Essentielle, die Quelle von allem Leben. Die bist du, ja. Und alle Ideen, die aus dir sprudeln, die du denkst zu sein, verwandeln sich. Gestern oder vor 5 Jahren, glaubtest du bestimmt etwas anderes als in diesem Moment. Und in diesem Moment kann jeder Glauben auch als irrelevant, bedeutungslos gesehen werden. Du brauchst nichts zu glauben, um das zu sein, was du bist. Denn du kannst es nicht nicht sein. Du kannst dir selbst nicht entkommen und kannst dich selbst nicht vermeiden. Denn du bist das, was kein zweites hat. Du bist das, was ist. Und das, was ist, ist immer. Auch vor der Zeit, vor dem Kommen und Gehen von Erscheinungen, vor dem Traum. Und du bist der Traum, du bist die Energie. Aber du hast keine Energie, denn du bist es. Und das, was du bist, kannst du nicht haben und brauchst du auch nicht. Also brauchst du auch keine Angst davor haben, es zu verlieren. Tja, schön, sich selbst sprechen zu hören. So zu tun, so zu sprechen, als würde ich mir selbst zuhören und meine Worte genießen. Denn wie ich bin, bin ich völlig in mich selbst verliebt. Ja, auch wenn ich mich manchmal gar nicht haben mag, weil ich mich so begrenzt und bedingt und klein und verwirrt und hässlich und was auch immer, also so minderwertig fühle, ist es auch okay. Ja, ist okay, all diese Bingo-Bongos, die was auch immer. Aber es hat keinen Bestand, es hält nicht. Das, was wirklich ist, oder nicht, man kann es nicht mal, das, was bleibt, das, was ist, in dem diese Erfahrungen von Verliebtsein oder sich hassen auftauchen, diese Erfahrungen von Himmel oder Hölle und allem, was dazwischen ist, ist nicht haltbar, kann nicht festgehalten werden. Und es kann ziemlich frustrierend sein, wenn ich nur diese schönen Momente, den Himmel festhalten will, aber verändert sich immer wieder, wow, und dann kommt wieder was anderes. Gestern noch himmelhoch jauchzen, heute zu Tode betrübt und morgen wieder anders. Und irgendwann richtet sich dann das auf sich selbst. Und der Genuss ist das, zu sein, was ist. In dem alle Gegensätze auftauchen und wieder verschwinden und wieder auftauchen und wieder verschwinden. Ohne je begonnen zu haben und ohne je zu enden. Om Satya Chit Ananda.